Explodierende Energiepreise sorgen dafür, dass die Verkaufsschlager dieses Sommers plötzlich ganz untypische Produkte sind. Die Nachfrage nach Kaminöfen und Brennholz ist zum Beispiel ungewöhnlich hoch. Das Angebot wird hingegen langsam knapp, was wiederum dann auch die Preise nach oben treibt. Verkauft, verkauft, verkauft. Kaminöfen, die eigentlich erst ab September zum Verkaufsschlager werden, haben jetzt im Juli Hochsaison. Die meisten Kunden haben Angst, dass sie im Winter frieren müssen, berichtet Inhaber Frank Sievers. Die Preise haben sich deutlich erhöht. Da kriegt man schon manchmal Angst, wie hoch sie sich entwickeln. Und das sind Tagespreise. Also wir können keine Angebote machen, die lange Bestand haben. Wir haben früher immer gesagt, für dieses Jahr eine Festpreisgarantie. Das ist nicht mehr möglich. Aber wegen der gestiegenen Nachfrage und Lieferproblemen werden einige Kunden bis nächstes Jahr auf ihren Kamin warten müssen. Mit einem neuen Lagerraum und fleißigen Mitarbeitern wurde in Neumünster jedoch vorgesorgt, sodass noch einige Öfen zu ergattern sind. Aber keine Wärme im Wohnzimmer ohne Kaminholz. In Emkendorf klingelt das Telefon bis zu 40 Mal am Tag. Erst hätten die Norddeutschen Klopapier gehamstert, dann Mehl und jetzt ist es Brennholz, sagt Sönke Butenschön. Ja, weil die eben schon vorbunkern für den Winter. Weil sie die Energiepreise unwahrscheinlich hoch geworden sind und wollen mit Holz, weil das immer ein Stück günstiger war, wollen die einfach die Kamine mit Holz wieder beheizen. Doch auch die Preise für Kaminholz sind um 40% gestiegen. Trotzdem wird die Warteliste immer länger. Viele Kunden kommen neuerdings sogar selbst mit dem Anhänger vorbei, um Lieferkosten zu sparen. Brennholzhändler und Ofenbauer haben diesen Sommer ungewöhnlich viel zu tun. Sie befürchten, wenn sich die Nachfrage nicht beruhigt, werden auch die Preise weiter steigen.